Wolke in Hosen. Ihr meint, die Malaria deliriere in mir? Es war in Odessa geschehen. Maria sagte, ich komme um 4. 8, 9, 10. Vom Fenster weg, in das Nachtgrauen kriecht nun der Abend, dezemberig makaber. In den kraftlosen Rücken wiehern und kichern Kandelaber. Mich würde jetzt kein Mensch erkennen. Ein sehniger Riese, sich kürmend, grollend. Was könnt solch ein Monstrum eigentlich schon wollen? Das Monstrum will vieles. Soll ich's euch nennen? Es ist wohl nicht wichtig, dass man bronzen ist, dass das Herz wie ein Blechschnitzel schlenkert. Ich kürme mich am Fenster, riesengroß, schmelz mit der Stirn die Glasscheibe ein. Wird es Liebe geben? Ja oder nein? Wie wird sie sein? Winzig klein, ein Koloss? Ein Koloss? Bei dieser leiblichen Flaute? Wahrscheinlich nur ein kleines, schüchternes Liebchen. Es kriegt eine Gänsehaut vom Getute der Autos und beim Pferdebahnbimmeln zwei lächelnde Grübchen. Ich starre in des Regens zernarrtes Gesicht. Die Ungeduld kribbelt im Blut. Ich harre auf dich, bespritzt vom Donnern der städtischen Flut. Die Mitternacht rast mit dem Messer umher, holt aus und sticht zu, erledigt. Es tropft die 12. Stunde so schwer wie ein vom Richtblock fallender Kopf. Des Regens Rinnsale heulen und röhren, ihrer Grimassen Kakophonie erinnert an das Jaulen der Chimären. Von Notre Dame de Paris, genügt es dir nicht, Unersättliche? Gleich zerreißt ein Schrei den klagenden Mund. Ich höre, wie ein Kranker, zaghaft und weich, lässt ein Nerv sich vom Bett herunter und versucht ein paar Schritte, ganz kraftlos zuerst, sich mühsam und unsicher schleppend und fast mit zwei anderen sich plötzlich ein Herz und beginnt verzweifelt zu stemmen. Ein Stockwerk tiefer bröckelt der Stuck. Viele Nerven, große und kleine, sie toben, ein irre gewordener Spuk. Vor Schwäche einknickende Beine. Die Nacht füllt das Zimmer mit dickem Morast. Die Augen quellen wie schlammige Quallen. Ein Türengeklapper, als wäre das Gasthaus vom Schüttelfrost jäh befallen. Macht nichts, ich werd's verschmerzen. Bin die Ruhe selber. Mir geht's ausgezeichnet. Mein Puls ist, ich sage es ohne zu scherzen, exakt wie beim lebenden Leichnam. Ihr alle, die ihr Verbrechen, Gemetzel und Gotteslästerungen zu schätzen wisst, kennt ihr schon das Allerentsetzlichste? Mein Gesicht, wenn es ganz ruhig ist. Ich fühle es, mein Ich ist zu klein für mich. Jemand sprengt es von innen und drängt immer zu. Hallo, wer ist da? Sprich, Mutter. Du? Mutter, dein Sohn ist wundervoll krank. Mutter, sein Herz ist ein brennendes Haus. Sag den Schwestern, er wär sonst recht übel dran und wisse nicht ein noch aus. Jedes Wort von ihm, selbst ein Scherz, klingt zur Stunde, da sein Ich sich erbricht, wie Hundegebell. Fällt aus seinem verkohlten Munde wie eine nackte Hure aus dem lodernden Bordell. Die Zuschauer schnüffeln, es riecht nach Verbrennenden. Wer kommt da mit Helmen, paradefertig, Stiefel weg, sagt den Feuerwehrmännern, das Herz steht in Brand. Und sie stellen sich zärtlich? Nicht helfen. Ich rolle der Augen Tränenfässer heraus, zum Sprunge bereit, auf die Rippen gestürzt. Gleich spring ich, gleich spring ich.
Doch das brennende Haus stürzt ein. Wehe dem, der drin sitzt. Auf dem wunden Gesicht, in den Lippensprüngen, erscheint ein rußiger Kuss. Will herunter. Mutter, ich kann nicht mehr singen. Die Chöre des Herzens qualmen wie Lunte. Worte und Zahlen fallen aus dem Schädel wie Kinder aus dem flammenden Bau. So umfing Lusitania wie ein sterbender Tragöde in Furcht mit den Armen des Himmels blau. Hundertäugige Feuersbrunst stürzt vom Kai auf die Zitternden zu in die stillen Behausungen. Stöhne, du letzter Schrei, meinen Brand hinaus durch Jahrtausende. Rühmt mich, ich passe zu keinem Genie, sage Nihil zu allem, was wir getan. Ich soll etwas lesen? Nimmer und nie. Ein Buch? Was ist an Büchern schon dran? Ich dachte einst, sie zusammenzustümpern, sei ganz leicht. Der Dichter öffnet die Lippen und beginnt zu singen wie ein schwärmerischer Simpel, ein wenig mit der Fußspitze wippen. Nun weiß ich's genauer. Man irrt umher, die Schwielen der gärenden Dichtung quetschend, während im schlammigen Seelenmeer die dumme Flunder Phantasia plätschert. Solange man reimfiedelnd eine Soße aus Nachtigallen und Liebe kocht, liegt im Starrkrampf der Ohnmacht die zungenlose Straße wie ein schweigendes Kraterloch. Man errichtet wieder babylonische Türme und schlürft wie Nektar des Eigenlobs Gift, indessen Gott, der zornige Stürmer, Worte mischend Städte auf Äcker wirft. Die Straße rollt schweigend die Qual vor sich her. Man sieht einen Schreikeil der Kehle entrutschen und im Halse sträuben sich, stecken kreuz und quer, die molligen Taxis, die knochigen Kutschen. Zertrampelte Brust, konkaver als die Schwindsucht. Faulig und morsch sind im Munde die Leichen der Worte. Nur zwei noch trippeln fetttriefend einher. Aasbande und Borscht. Die Poeten schluchzen im Paroxysmus des Leides und verlassen die Straße mit wehenden Mähnen. Wie soll man mit diesen beiden die Liebe besingen, den Lenz und die Schön? Den Dichtern folgen in langen Ketten Studenten, Prostituierte, Krämer. Stehen bleiben! Herrschaften, Sie sind doch keine Bettler, Sie sollten sich schämen. Wir sollen sie in Demut um Hilfe bitten, um Hymnen oder gar Oratorien. Wir selber Hymniker der Eisenhütten, der Fabriken und Laboratorien. Was kümmert mich Faust auf der Himmelsfolie, sein Flug mit Mephisto und die Raketenferie? Ich weiß, der Nagel in meiner Stiefelsohle ist schauriger als Goethes Fantasie. Ich, lauter Goldworte gebender, die Leiber feiern und Seelen straffen, ich behaupte, ein einziges Staubkorn des Lebenden ist kostbarer als alles, was ich schuf und noch schaffe. Ich spucke darauf, dass Homer und Ovid keine Helden rußpockig wie wir besungen. Wenn sie unserer Seelen Goldfelder sieht, wird die Sonne vor Neid sich verdunkeln. Sehnen und Muskeln sind sicherer als Gebete. Unser einer bettelt die Zeit nicht an. Ein jeder von uns hält des Weltalls Drähte mit fünf Greifern der geballten Hand. Dafür starben auf Golgothas Schädelstätte die Studenten von Petrograd bis nach Odessa hin. Und es gab nicht einen, der nicht geschrien hätte: Kreuziget, kreuzigt ihn. Für mich seid ihr Menschen, auch jene, die verwunden, die beste aller Entdeckungen. Es gibt auch solche Hunde, die schlagende Hände lecken. Ich, das Gespött der Menschheit von heut, lang und scharf wie ein schlüpfriges Lied. Ich sehe jenseits des Gebirges der Zeit einen Schreitenden, den niemand sieht. Wo die stumpfen Blicke der Generationen an den Häuptlingen hungriger Horden verlächzen, geht, geschmückt mit dem Dornenkranz der Revolutionen,
das Jahr 1916. Seht mich an, ich bin sein Prophet, allgegenwärtig wie Schmerzensklagen. Wo ein tränendes Auge um Gnade fleht, dort hab ich mich ans Kreuz genagelt. Jede Bitte trifft heute ins Leere. Dort, wo man Zartheit züchtete, stieß ich Seelen ins Feuer. Und das ist schwerer als der Sturm von tausendmal tausend Bastilles.